bitte sag mir doch, wie heißt die Band, die die Party rockt? Toll, woher weißt du das? Hat dir vielleicht jemand Bescheid gesagt? Ja, da drüben der Typ an der Bar. Kann es vielleicht sein, dass das viele war? Klar, ich sag Hallo und schüttel euch das Handgelenk. Euch zu sehen ist wirklich angenehm, wo bleibt mein Stammgetränk? Ich kann nur sagen, ich bin wirklich zufrieden, denn ihr werdet das Gedudel lieben und ne ruhige Kugel schieben. Ey Malte, wo bist du geblieben?